Die kleine Seejungfrau von Hans Christian Andersen, gelesen von Benji. Weit draußen im Meer ist das Wasser so blau wie die Blätter der schönsten Kornblumen und so klar wie das reinste Glas. Aber es ist sehr tief, tiefer als irgendein Ankerkraut reicht. Viele Kirchtürme müssten aufeinandergestellt werden, um vom Grunde bis über das Wasser zu reichen. Dort unten wohnt das Merkvolk. Nun muss man aber nicht glauben, dass da nur der nackte weiße Sandboden sei. Nein, da wachsen die sonderbarsten Bäume und Pflanzen, die so geschmeidig im Stiel und in den Blättern sind, dass sie sich bei der geringsten Bewegung des Wassers rühren, gerade als ob sie lebten. Alle Fische, kleine und große, schlüpften zwischen den Zweigen hindurch, ebenso wie hier oben die Vögel durch die Bäume. An der allertiefsten Stelle liegt das Meerkönigsschloss. Die Mauern sind von Korallen und die langspitzen Fenster von allerklarsten Bernstein, aber das Dach ist aus Musselschalen gebildet, die sich öffnen und schließen, je nachdem das Wasser strömt. Es sieht herrlich aus, denn in jeder Schale liegen strahlende Perlen. Schon eine einzige davon würde die Krone einer Königin sehr kostbar machen. Der Meerkönig dort unten war seit vielen Jahren Witwer und seine alte Mutter führte ihm die Wirtschaft. Sie war eine kluge Frau, aber stolz auf ihren Adel. Deshalb trug sie 12 Austern auf dem Schwanze. Die anderen Vornehmen aber durften nur 6 tragen. Sonst verdiente sie großes Lob, besonders weil sie sich viel um die kleine Meerprinzessin, ihre Enkelin, kümmerte. Es waren 6 schöne Kinder, aber die jüngste war die schönste von allen. Ihre Haut war so fein und so zart wie ein Rosenblatt, ihre Augen so blau wie die tiefste See. Aber ebenso wie alle anderen hatte sie keine Füße. Der Körper endete in einem Fischschwanz. Den ganzen Tag konnte sie unten im Schlosse spielen, in den großen Seen, wo lebendige Blumen aus den Wänden hervorwuchsen. Die großen Bernsteinfenster waren aufgemacht. Und dann schwammen die Fische zu ihnen herein, ebenso wie bei uns die Schwalben hereinfliegen, wenn wir die Fenster öffnen. Doch die Fische schwammen gerade zu den Prinzessinnen hin, fraßen ihnen aus den Händen und ließen sich streicheln. Draußen vor dem Schlosse war ein großer Garten mit feuerroten und dunkelblauen Bäumen. Die Früchte strahlten wie Gold und die Blumen wie brennendes Feuer, da sie ständig Stängel und Blätter bewegten. Der Meeresgrund selbst war der feinste Sand, aber blau wie eine Schwefelflamme. Über dem Ganzen dort unten lag ein eigentümlicher blauer Schein. Man hätte eher glauben mögen, dass man hoch in der Luft stehe und nur den Himmel über und unter sich habe, als dass man auf dem Grunde des Meeres sei. Während der Windstille konnte man die Sonne erblicken. Sie schien wie eine Purpurblume, aus deren Kelch alles Licht ausströmte. Eine jede der Prinzessinnen hatte ihren kleinen Fleck im Garten, wo sie graben und pflanzen konnte, wie es ihr gefiel. Die eine gab ihrem Blumenfleck die Gestalt eines Walfisches. Einer anderen gefiel es besser, dass der ihrige einem kleinen Meerweibchen glich. Die jüngste aber machte ihren so rund wie die Sonne und hatte Blumen, die so rot wie diese schienen. Sie war ein sonderbares Kind, still und nachdenklich. Und wenn die anderen Schwestern sich mit den seltsamsten Sachen schmückten, die sie von gestrandeten Schiffen erhalten hatten, wollte sie, außer den rosenroten Blumen, die Sonne dort oben glichen, nur eine hübsche Marmorstatue haben. Das war ein herrlicher Knabe, aus weißem, klaren Stein gehauen, der bei Stranden auf dem Meeresgrund gesunken war. Sie pflanzte bei der Statue eine rosenrote Trauerweide. Die wuchs herrlich und hing mit ihren frischen Zweigen darüber gegen den blauen Sandboden hinunter, wo der Schatten sich violett zeigte und gleich den Zweigen in Bewegung war. Es sah aus, als ob die Spitzen und die Wurzeln miteinander spielten, als wollten sie sich küssen. Es gab keine größere Freude für die kleine Seejungfrau, als von der Menschenwelt dort oben zu hören. Die alte Großmutter musste alles, was sie von den Schiffen und Städten, Menschen und Tieren wusste, erzählen. Am wunderbarsten erschien es ihr, dass oben auf der Erde die Blumen dufteten, denn das taten sie auf dem Grunde des Meeres nicht, und dass die Wälder grün waren und dass die Fische, die man dort zwischen den Bäumen erblickte, so laut und herrlich singen konnten, dass es eine Lust sei. Damit meinte sie die kleinen Vögel, die Großmutter Fische nannte, denn sonst konnten ihre Enkelin sie nicht verstehen, da sie ja noch keine Vögel gesehen hatten. Wenn ihr 15 Jahre alt geworden seid,
sagte die Großmutter, dann sollt ihr die Erlaubnis erhalten, aus dem Meere emporzutauchen, im Mondschein auf der Klippe zu sitzen und die großen Schiffe, die vorbeisegeln, zu sehen. Wälder und Städte werdet ihr dann erblicken. Im nächsten Jahr wurde die eine Schwester 15 Jahre alt, aber von den übrigen war eine immer ein Jahr jünger als die andere. Die Jüngste musste also noch 5 volle Jahre warten, ehe sie den Grund des Meeres auftauchen und sehen durfte, wie es bei uns aussieht. Aber die eine versprach der anderen zu erzählen, was sie gesehen und was sie am ersten Tage am schönsten gefunden habe. Denn ihre Großmutter erzählte ihnen nicht genug. Da war so vieles, worüber sie gern mehr gewusst hätten. Keine war so sehnsüchtig wie die Jüngste. Gerade sie, die noch die längste Zeit zu warten hatte und die so still und gedankenvoll war. Manche Nacht stand sie am offenen Fenster und sah durch das dunkelblaue Wasser empor, wie die Fische mit ihren Flossen und Schwänzen plätscherten. Mond und Sterne konnte sie sehen. Freilich schien diese ganz bleich, aber durch das Wasser sahen sie weit größer aus als für unsere Augen. Wenn dann etwas wie eine schwarze Wolke unter ihnen vorbeizog, so wusste sie, dass es entweder ein Walfisch sei, der über ihr schwamm, oder auch ein Schiff mit vielen Menschen. Die dachten sicher nicht daran, dass eine liebliche kleine Seejungfrau unten stand und ihre weißen Hände dem Kiel emporstreckte. Nun war die älteste Prinzessin 15 Jahre alt und durfte zur Meeresfläche emporsteigen. Als sie zurückkehrte, hatte sie hunderterlei zu erzählen, aber das Schönste, sagte sie, sei im Mondschein auf einer Sandbank in der ruhigen See zu liegen und die nahegelegene Küste mit der großen Stadt zu betrachten, wo die Lichter wie 100 Sterne blinkten, die Musik, das Lärm der Menschen und das Rauschen der Wagen zu hören, die vielen Kirchtürme zu sehen und das Läuten der Glocken zu vernehmen. Gerade, weil sie nicht zu ihnen heraufgelangen konnte, sehnte sie sich am allermeisten danach. Oh, wie horchte da die jüngste Schwester auf. Und wenn sie später des Abend am offenen Fenster stand und durch das dunkelblaue Wasser emporblickte, dachte sie an die große Stadt mit all dem Lärm und Geräusch. Und dann glaubte sie, die Kirchenglocken bis zu sich herunterläuten zu hören. Im folgenden Jahr erhielt die zweite Schwester die Erlaubnis, aus dem Wasser emporzusteigen und zu schwimmen, wohin sie wollte. Sie tauchte auf, gerade als die Sonne unterging, und dieser Anblick, fand sie, sei das Schönste. Der ganze Himmel habe wie Gold ausgesehen, sagte sie. Und die Wolken, ja, deren Schönheit konnte sie nicht genug beschreiben. Rot und violett waren sie über ihr dahingesegelt. Aber weit schneller noch flog, wie ein langer weißer Schleier, ein Schwarm wilder Schwäne über das Wasser hin, wo die Sonne stand. Sie schwamm der Sonne entgegen, aber die sank und der Rosenschein erlosch und die Meeresoberfläche und in den Wolken. Das Jahr danach kam die dritte Schwester hinauf. Sie war die mutigste von allen, deshalb schwamm sie einen breiten Fluss aufwärts, denn das Meer mündete. Herrliche grüne Hügel mit Weinranken erblickte sie. Schlösser und Burgen schimmerten aus prächtigen Wäldern hervor. Sie hörte, wie alle Vögel sangen, und die Sonne schien so warm, dass sie oft unter das Wasser tauchen musste, um ihr brennendes Antlitz zu kühlen. In einer kleinen Bucht traf sie eine ganze Schar kleiner Menschenkinder, die völlig nackt im Wasser herumplanschten. Sie wollte mit ihnen spielen, aber erschrocken liefen die Kinder davon, und es kam ein kleines, schwarzes Tier. Das war ein Hund. Sie hatte noch nie einen Hund gesehen. Der bellte so schrecklich an, dass sie ängstlich wurde und die offene See zu erreichen suchte. Doch nie konnte sie die prächtigen Wälder, die grünen Hügel und die niedlichen Kinder vergessen, die im Wasser schwimmen konnten, obgleich sie keinen Fischschwanz hatten. Die vierte Schwester war nicht so mutig. Sie blieb draußen, mitten im Meer, und erzählte, dass es gerade dort am schönsten sei. Man sehe ringsumher viele Meilen weit, und der Himmel stehe wie eine Glasglocke darüber. Schiffe hatte sie erblickt, aber nur in weiter Ferne. Sie sahen wie Möwen aus, und wie lustige Delfine hatten Purzelbäume geschlagen und die großen Walfische aus ihren Nasenlöchern Wasser emporgespritzt, dass es ausgesehen hatte wie hunderte von Springbrunnen ringsumher. Nun kam die Reihe an die fünfte Schwester. Ihr Geburtstag war gerade im Winter und deshalb sah sie, was die anderen das erste Mal nicht gesehen hatten. Die See war ganz grün und ringsumher schwammen große Eisberge. Jeder sah wie eine Perle aus und war doch weit größer als die Kirchtürme, welche die Menschen bauten. Sie zeigten sich in den sonderbarsten Gestalten und glänzten wie Diamanten. Sie hatte sich auf einen der allergrößten gesetzt und alle Segler kreuzten erschrocken draußen herum, wo sie saß und ihr langes Haar im Wind flattern ließ.
Aber gegen Abend wurde der Himmel mit Wolken überzogen. Es blitzte und donnerte, während die schwarze See die großen Eisbröcke hoch emporhob und sie in roten Blitzen glänzen ließ. Auf allen Schiffen reffte man die Segel ein. Da war Angst und Grauen. Aber sie saß ruhig auf ihrem schwimmenden Eisberg und sah die blauen Splitzstrahlen im Zickzack in die schimmernde See fahren. Wenn eine der Schwestern zum ersten Mal aus dem Wasser emportauchte, war jede entzückt über das Neue und Schöne, was sie erblickte. Aber da sie nun als erwachsene Mädchen die Erlaubnis hatten, hinaufzusteigen, wann sie wollten, wurde es ihnen gleichgültig. Sie sehnten sich wieder zurück und nach Verlauf eines Monats sagten sie, dass es da unten bei ihnen am allerschönsten sei. Da sei man so hübsch zu Hause. In manchen Abendstunden stiegen die fünf Schwestern Arm in Arm in einer Reihe über das Wasser auf. Herrliche Stimmen hatten sie, schöner als irgendein Mensch. Wenn dann ein Sturm heraufzog, sodass sie sich vermuten konnten, es würden Schiffe untergehen, schwammen sie vor den Schiffen her und sangen so lieblich, wie schön es auf dem Meeresgrund sei, und baten die Seeleute, sich nicht zu fürchten, hinunterzukommen. Aber die konnten die Worte nicht verstehen und glaubten, es sei der Sturm. Und sie bekamen auch die Heiligkeit dort unten nicht zu sehen, denn wenn das Schiff sank, ertranken die Menschen und kamen nur als Tote zu des Meereskönigs Schloss. Wenn die Schwestern so des Abends Arm in Arm durch das Wasser hinaufstiegen, dann stand die kleinste Schwester ganz allein und sah ihnen nach. Es war ihr, als ob sie weinen müsste, aber eine Seejungfrau hatte keine Tränen und darum leidet sie weit mehr. »Ach, wäre ich doch 15 Jahre alt«, sagte sie. »Ich weiß, dass ich die Welt dort oben und die Menschen, die darauf wohnen, recht lieb haben werde.« Endlich war sie auch 15 Jahre alt. »Sieh, nun bist du erwachsen«, sagte die Großmutter, die alte Königswitwe. »Komm, nun lass dich schmücken wie deine anderen Schwestern.« Und sie setzte ihr einen Kranz weißer Lilien auf das Haar, aber jedes Blütenblatt war die Hälfte einer Perle, und die Alte ließ 8 große Austern sich im Schweife der Prinzessin festklammern, um ihren hohen Rang zu zeigen. »Das tut weh«, sagte die kleine Meerjungfrau. »Jede Hofart muss Zwang leiden«, sagte die Alte. Oh, sie hätte so gern alle Pracht abschütteln und den schweren Kranz ablegen müssen, mögen. Ihre roten Blumen im Garten kleideten sie besser, aber sie konnte es nicht ändern. »Lebt wohl«, sprach sie und stieg so leicht und klar wie eine Luftblase durch das Wasser hinauf. Die Sonne war gerade untergegangen, als die kleine Seejungfrau den Kopf über das Wasser erhob. Aber alle Wolken glänzten noch wie Rosen und Gold, und inmitten der blassroten Luft strahlte der Abendstern hell und schön. Die Luft war mild und frisch und das Meer ganz ruhig. Da lag ein großes Schiff mit 3 Masten. Ein einziges Segel war nur aufgezogen, denn es rührte sich kein Lüftchen, und ringsumher im Tauwerk und auf den Raden saßen Matrosen. Musik und Gesang ertönte, und wie der Abend dunkelte, wurden hunderte von bunten Laternen angezündet. Die sahen aus, als ob die Flaggen aller Nationen in der Luft wehten. Die kleine Meerjungfrau schwamm gerade bis zum Kajütenfenster hin, und jedes Mal, wenn die Welle sie emporhob, konnte sie durch die spiegelhellen Fensterscheiben hineinblicken, wo so viele geputzte Menschen standen. Aber der Schönste war doch der junge Prinz mit den großen schwarzen Augen. Er war sicher nicht viel über 16 Jahre alt. Es war sein Geburtstag und deshalb herrschte all diese Pracht. Die Matrosen tanzten auf dem Deck, und als der junge Prinz hinaustrat, strielen über 100 Raketen in die Luft. Sie leuchteten wie der helle Tag, sodass die kleine Seejungfrau sehr erschrak und unter das Wasser tauchte. Aber sie streckte bald den Kopf wieder empor. Und da war es gerade, als ob alle Sterne des Himmels zu ihr herunterfielen. Nie hatte sie solch ein Feuerwerk gesehen. Große Sonnen sprühten, prächtige Feuerfische flogen in die blaue Luft und alles spiegelte sich in der klaren Stille sie wieder. Auf dem Schiffe war es so hell, dass man jedes kleine Tau, erst recht aber die Menschen sehen konnte. Oh, wie schön war doch der junge Prinz. Er drückte den Leuten die Hände und lächelte, während die Musik in der herrlichen Nacht erklang. Es wurde spät, aber die kleine Meerjungfrau konnte ihre Augen nicht von dem Schiff und dem schönen Prinzen wegwenden. Die bunten Laternen wurden ausgelöscht, Raketen stiegen nicht mehr in die Höhe, es ertönten auch keine Kanonenschüsse mehr. Aber tief unten im Meer summte und brummte es. Inzwischen saß sie auf dem Wasser und schaukelte auf und nieder, sodass sie in die Kajüte hineinblicken konnte. Jetzt bekam das Schiff mehr Fahrt. Ein Segel nach dem anderen breitete sich aus. Nun gingen auch die Wogen höher.
Große Wolken zogen auf, es blitzte in der Ferne. Oh, es würde ein schreckliches Wetter geben. Darum zogen die Matrosen die Segel ein. Das große Schiff schaukelte in fliegender Fahrt auf der wilden See. Das Wasser hob sich wie große schwarze Berge, die über die Masten rollen wollten, aber das Schiff tauchte wie ein Schwan zwischen den hohen Wogen nieder und ließ sich wieder auf die hochgetürmten Wasser heben. Die kleine Seejungfrau schien es recht lustige Fahrt zu sein, aber so erschien es den Seeleuchten nicht. Das Schiff knackte und krachte, die dicken Planken bogen sich bei den starken Stößen. Die See stürzte in das Schiff hinein, der Mast brach mittendurch, gerade als ob er ein Rohr wäre, und das Schiff legte sich auf die Seite, während das Wasser in den klauen Raum eindrang. Nun sah die kleine Meerjungfrau, dass sie in Gefahr waren. Sie musste sich selbst vor Balken und Stücken vom Schiff, die auf dem Wasser trieben, in Acht nehmen. Ein Augenblick war es so stockfinster, dass sie nicht das Mindeste wahrnehmen konnte. Aber wenn es dann blitzte, wurde es wieder so hell, dass sie alle auf dem Schiffe erkennen konnte. Besonders suchte sie den jungen Prinzen und sah ihn, als das Schiff zerbrach, ins tiefe Meer versinken. Sogleich wurde sie ganz vergnügt, denn nun kam er ja zu ihr hinunter. Und dann dachte sie daran, dass die Menschen nicht im Wasser leben konnten und dass er nicht anders als tot zum Schloss ihres Vaters hinunter gelangen würden. Nein, sterben durfte er nicht. Deshalb schwamm sie zwischen Balken und Planken hin, die auf der See trieben, und vergaß völlig, dass sie diese hätte zerquetschen können. Sie tauchte tief unter das Wasser und stieg wieder zwischen den Wogen empor, und so gelangte sie am Ende zu dem jungen Prinzen, der in der stürmischen See kaum noch länger schwimmen konnte. Seine Arme und Beine begannen zu ermatten, die schönen Augen schlossen sich. Er hätte sterben müssen, wäre die kleine Seejungfrau nicht hinzugekommen. Sie hielt seinen Kopf über Wasser und ließ sich dann mit ihm von den Wogen treiben, wohin sie wollten. Am Morgen war das böse Wetter vorüber. Von dem Schiffe war kein Span mehr zu erblicken. Die Sonne stieg rot und glänzend aus dem Wasser empor. Es war, als ob des Prinzen Wangen dadurch Leben erhielten, aber die Augen blieben geschlossen. Die Seejungfrau küsste seine hohe Stirn und strich sein nasses Haar zurück. Es schien ihr, als gleiche er der Marmorstatue in ihrem kleinen Garten. Sie küsste ihn wieder und wünschte, dass er doch leben möchte. Nun sah sie das feste Land vor sich. Hohe blaue Berge, auf deren Gipfel der weiße Schnee glänzte, als wären es Schwäne, die dort liegen. Unten an der Küste waren herrliche grüne Wälder und vorn lag eine Kirche oder ein Kloster, das wusste sie nicht recht, aber ein Gebäude war es. Zitronen- und Apfelsinenbäume wuchsen im Garten und vor dem Tore standen hohe Palmen. Die See bildete hier eine kleine Bucht, da war das Wasser ganz still, aber sehr tief. Gerade auf die Klippe zu, wo feiner Sand angespült war, schwamm sie mit dem schönen Prinzen, legte ihn in den Sand, sorgte aber dafür, dass der Kopf hoch im warmen Sonnenschein lag. Nun läuteten die Glocken in dem großen weißen Gebäude und es kamen viele junge Mädchen durch den Garten. Da schwamm die kleine Seejungfrau weiter hinaus, hinter einige hohe Steine, die aus dem Wasser emporragten, legte Seeschaum auf ihr Haar und ihre Brust, sodass niemand ihr kleines Antlitz sehen konnte, und dann passte sie auf, wer zu dem armen Prinzen kommen würde. Es dauerte nicht lange, da kam ein junges Mädchen dorthin. Es schien sehr zu erschrecken, aber nur einen Augenblick. Dann holte es mehrere Menschen und die Seejungfrau sah, dass der Prinz zum Leben zurückkehrte und alle ringsherum anlächelte. Aber zu ihr hinaus lächelte er nicht. Er wusste ja auch nicht, dass sie ihn gerettet hatte. Sie fühlte sich sehr betrübt, und als er in das große Gebäude hineingeführt wurde, tauchte sie traurig unter das Wasser und kehrte zum Schloss ihres Vaters zurück. Immer war sie still und nachdenklich gewesen, aber nun wurde sie es noch weit mehr. Die Schwestern fragten sie, was sie das erste Mal dort oben gesehen habe, aber sie erzählte nichts. Manchen Abend und Morgen stieg sie da hinauf, wo sie den Prinzen verlassen hatte. Sie sah, wie die Früchte des Gartens reiften und abgepflückt wurden. Sie sah, wie der Schnee auf den hohen Bergen schmolz, aber den Prinzen erblickte sie nicht. Und deshalb kehrte sie immer betrübter heim. Da war es ihr einziger Trost, in ihrem kleinen Garten zu sitzen und die Arme um die schöne Marmorstatue zu schlingen, die dem Prinzen glich. Aber ihre Blumen pflegte sie nicht. Die wuchsen wie in einer Wildnis über die Gänge hinaus und flochten ihre langen Stiele und Blätter an die Zweige der Bäume hinein, sodass es dort ganz dunkel war. Zuletzt konnte sie es nicht länger aushalten, sondern sagte es einer ihrer Schwestern. Und der Affon ist auch gleich alle anderen, aber niemand sonst als diese und ein paar andere Seejungfrauen, die es keinem weiter sagten als ihren nächsten Freundinnen. Eine von ihnen wusste, wer der Prinz war.
Sie hatte auch das Fest auf dem Schiff gesehen und gab an, woher er war und wo sein Königreich lag. »Komm, kleine Schwester«, sagten die anderen Prinzessinnen und sie. Sich umschlungen haltend, stiegen sie in einer langen Reihe aus dem Meer empor, dort, wo sie wussten, dass das Prinzenschloss lag. Dieses war aus hellgelben, glänzenden Steinen gebaut, mit großen Marmortreppen, deren eine gerade in das Meer hinunterging. Prächtig vergoldete Kuppeln erhoben sich über das Dach, und zwischen den Säulen, die um das ganze Gebäude herumliefen, standen Marmorbilder, die sahen aus, als lebten sie. Durch das klare Glas der hohen Fenster blickte man in prächtige Säle hinein, wo kostbare Seidengardinen und Teppiche aufgehängt und alle Wände mit großen Gemälden verziert waren, so dass es ein wahres Vergnügen war, alles zu betrachten. Mitten in dem größten Säle plätscherte ein großer Springbrunnen. Seine Strahlen reichten hoch hinauf gegen die Glaskuppel der Decke, durch welche die Sonne auf das Wasser und die schönen Pflanzen schien, die im großen Bazar wuchsen. Nun wusste sie, wo er wohnte. Und dort war sie manchen Abend und manche Nacht auf dem Wasser. Sie schwamm viel näher an das Land heran, als es die Schwestern gewagt hatten. Ja, sie ging den schmalen Kanal ganz hinauf bis unter den prächtigen Marmorbalken, der einen langen Schatten über das Wasser warf. Hier saß sie und betrachtete den jungen Prinzen, der da glaubte, er sei ganz allein im hellen Mondschein. Sie sah ihn manchen Abend bei Musik in seinem prächtigen Boote segeln, auf den Flaggen wehten. Sie lauschte durch das grüne Schilf hervor, und wenn der Wind ihren langen weißen Schleier ergriff, so glaubte sie jeder, der ihn sah, er sei ein Schwan, der die Flügel ausbreitete. Sie hörte in mancher Nacht die Fischer, wenn sie mit Fackeln auf der See waren, viel Gutes von dem jungen Prinzen erzählen. Und es freute sie, dass sie sein Leben gerettet hatte, als er halbtot auf den Wogen herumtrieb. Sie dachte daran, wie fest sein Haupt an ihrer Brust geruht und wie innig sie ihn geküsst hatte. Er aber wusste gar nichts davon und konnte nicht einmal von ihr träumen. Mehr und mehr begann sie, die Menschen zu lieben. Mehr und mehr wünschte sie, unter ihnen umherwandeln zu können, deren Welt ihr weitaus größer erschien als die ihrige. Sie konnten ja auf Schiffe über das Meer fliegen, auf die hohen Berge, hoch über die Wolken emporsteigen, und die Länder, die sie besaßen, erstreckten sich mit Wäldern und Feldern weiter, als ihre Blicke reichten. Da war so vieles, was sie zu wissen wünschte, aber die Schwestern wussten ihr nicht alles zu beantworten. Darum fragte sie die Großmutter, und diese kannte die höhere Welt, die sie sehr richtig die Länder über dem Meere nannte, recht gut. »Wenn die Menschen nicht ertrinken«, fragte die kleine Seejungfrau, »können sie dann ewig leben? Sterben sie nicht wie hier unten im Meer?« »Ja«, sagte die Alte, »sie müssen auch sterben, und ihre Lebenszeit ist sogar noch kürzer als die unsere. Wir können 300 Jahre alt werden, aber wenn wir dann aufhören, hier zu sein, so werden wir nur im Schaum auf dem Wasser verwandelt und haben nicht einmal ein Grab hier unten bei unseren Lieben. Wir haben keine unsterbliche Seele. Wir werden nie wieder zum Leben erweckt. Wir sind wie das grüne Schilf. Ist das einmal durchschnitten, so kann es nicht wieder grünen. Die Menschen dagegen haben eine Seele, die ewig lebt, die noch lebt, wenn der Körper wieder zur Erde geworden ist. Sie steigt durch die klare Luft empor, hinauf, zu all den glänzenden Sternen, so wie wir aus dem Wasser hinauftauchen und die Länder der Menschen erblicken. So steigen sie zu den unbekannten herrlichen Orten auf, die wir nie zu sehen bekommen. »Weshalb bekamen wir keine unsterbliche Seele?«, fragte die kleine Seejungfrau betrübt. »Ich möchte alle meine hunderte von Jahren, die ich zu leben habe, dafür geben, um nur einen Tag ein Mensch zu sein und dann Anteil an der himmlischen Welt zu nehmen.« »Daran darfst du nicht denken«, sagte die Alte. »Wir fühlen uns weit glücklicher und besser als die Menschen dort oben.« »Ich werde also sterben und als Schaum auf dem Meere treiben. Nicht die Musik der Wogen hören, nicht die schönen Blumen und die rote Sonne sehen? Kann ich denn gar nichts tun, um eine unsterbliche Seele zu gewinnen?« »Nein«, sagte die Alte, »nur wenn ein Mensch dich so lieben würde, dass du ihm mehr als Vater und Mutter wärest, wenn er mit all seinem Denken und all seiner Liebe an dir hinge und vom Priester seine rechte Hand in deine legen ließe, mit dem Versprechen der Treue hier und in alle Ewigkeit. Dann flöße seine Seele in deinen Körper über, und auch du erhieltest Anteil an der Glückseligkeit der Menschen. Er gebe dir eine Seele und behielte doch seine eigene. Aber das kann niemals geschehen. Was hier im Meere gerade schön ist, ist ein Fischschwanz. Den finden sie dort auf der Erde hässlich. Du verstehst es nun mal eigentlich besser. Man muss dort zwei plumpe Stutzen haben, die sie Beine nennen, um schön zu sein.« Da seufzte die kleine Seejungfrau und sah betrübt auf ihren Fischschwanz. »Lasst uns froh sein«, sagte die Alte. »Hüpfen und springen wollen wir in den 300 Jahren, die wir zu leben haben. Das ist lang genug. Später kann man sich umso besser ausruhen. Heute Abend
Das war auch eine Pracht, wie man sie nie auf Erden erblickt. Die Wände und die Decke des großen Tanzsaals waren aus dickem, aber durchsichtigem Glase. Mehrere hunderte riesige Muschelschalen, rosenrote und grasgrüne, standen in Reihen an der einen Seite, mit einem blau brennenden Feuer, das den ganzen Saal erleuchtete und durch die Wände hindurch schien, so dass die See draußen davon hell wurde. Man konnte all die unzähligen Fische sehen, große und kleine, die gegen die Glasmauer hin schwammen. Auf einigen glänzten die Schuppen purpurrot und auf den anderen erschienen sie wie Silber und Gold. Mitten durch den Saal floss ein breiter Strom, auf dem tanzten die Meermänner und Meerweibchen zu ihrem eigenen lieblichen Gesang. So schöne Stimmen haben die Menschen auf der Erde nicht. Die kleine Seejungfrau sang am schönsten von allen und der ganze Hof klatschte Beifall mit Händen und Schwänzen. Ein Augenblick fühlte sie Freude in ihren Herzen, denn sie wusste, dass sie die schönste Stimme von allen auf der Erde und im Wasser hatte. Aber bald gedachte sie wieder der Welt oben über sich. Sie konnte den hübschen Prinzen und ihren Kummer, dass sie keine unsterbliche Seele wie er besitzte, nicht vergessen. Deshalb schlich sie sich aus ihres Vaters Schloss hinaus, und während drinnen Gesang und Frohsinn war, saß sie betrübt in ihrem kleinen Garten. Da hörte sie einen Waldhorn durch das Wasser klingen und dachte, nun segelt er sicher dort oben, er, an dem meine Gedanken hängen und in dessen Hand ich meines Lebens Glück legen möchte. Alles will ich wagen, um ihn zu gewinnen, um eine unsterbliche Seele zu bekommen. Während meine Schwestern dort in meines Vaters Schlosse tanzten, will ich zur Meerhexe gehen, von der mir immer so bange gewesen ist, aber sie kann mir vielleicht raten und helfen. Nun ging die kleine Seejungfrau aus ihrem Garten hinaus zu den brausenden Strudeln, hinter denen die Hexe wohnte. Den Weg war sie früher nie gegangen, da wuchsen keine Blumen, kein Seegras. Nur der nackte, graue Sandboden erstreckte sich gegen die Strudel hin, wo das Wasser gleich brausenden Mühlrädern herumwirbelte und alles, was es erfasste, mit sich in die Tiefe riss. Mitten zwischen diesen zermalmenden Wirbel musste sie hindurch, um in den Bereich der Meerhexe zu gelangen. Und hier war eine lange Strecke, kein anderer Weg als über heißes, sprudelnden Schlamm, den die Hexe ihre Torfmoor nannte. Dahinter lag ihr Haus, mitten in einem seltsamen Walde. Alle Bäume und Büsche waren Polypen, halb Tier und halb Pflanze. Sie sahen aus wie hundertköpfige Schlangen, die aus der Erde hervorwuchsen. Alle zwei waren lange, schleimige Arme mit Fingern wie geschmeidige Würmer und Glied für Glied bewegten sie, von der Wurzel bis zum äußersten Spritze. Alles, was sie im Meer erfassen konnten, umschlangen sie fest und ließen es nie wieder los. Die kleine Seejungfrau blieb vor ihnen ganz erschreckt stehen. Ihr Herz pochte vor Furcht, fast wäre sie umgekehrt. Da aber dachte sie an den Prinzen und an die unsterbliche Seele der Menschen, und nun bekam sie Mut. Ihr langes, wehendes Haar band sie fest um das Haupt, damit die Polypen sie nicht daran ergreifen konnten. Beide Hände legte sie über ihre Brust zusammen und schoss davon, wie der Fisch durchs Wasser, zwischen den hässlichen Polypen hindurch, die ihre geschmeidigen Arme und Finger hinter ihr herstreckten. Sie sah, wie jeder von ihnen etwas, was er ergriffen hatte, mit hunderten kleiner Arme wie mit starken Eisenbanden hielt. Menschen, die auf der See umgekommen und tief hinuntergesunken waren, sahen als weiße Gerippe aus den Armen der Polypen hervor. Schiffsruder und Kisten hielten sie fest, aus Skelette von Landtieren und ein kleines Meerweib, das sie gefangen und erstickt hatten. Dies war ihr fast das Schrecklichste. Nun kam sie zu einem sumpfigen Platz im Walde, wo eine große, fette Wasserschlange sich wälzten und ihren hässlichen, weißen, gelben Bauch zeigte. Mitten auf dem Platz war ein Haus aus weißen Knochen gestrandeter Menschen errichtet. Da saß die Meerhexe und ließ eine Kröte aus ihrem Munde fressen, gerade wie die Menschen einen kleinen Kanarienvogel mit Zucker füttern. Die hässlichen, fetten Wasserschlangen nannte sie ihre Küchlein und ließ sie sich auf ihrer Brust wälzen. »Ich weiß schon, was du willst«, sagte die Meerhexe. »Es ist zwar dumm von dir, doch du sollst deinen Willen haben, denn er wird dich ins Unglück stürzen, meine schöne Prinzessin. Du wirst gerne deinen Fischschwanz los sein und stattdessen zwei Stützen, wie die Menschen zum Gehen haben. Damit der junge Prinz sich in dich verliebt und du ihn und eine unsterbliche Seele erhalten kannst.« Dabei lachte die Hexe laut und widerlich, so dass die Kröte und die Schlangen auf die Erde fielen, wo sie sich ringelten. »Du kommst gerade zur rechten Zeit«, sagte die Hexe. »Morgen, wenn die Sonne aufgeht, könnte ich dir nicht helfen, bis wieder ein Jahr um wäre.
Ich werde dir einen Trank bereiten. Mit dem musst du noch vor Sonnenaufgang an Land schwimmen, dich dort ans Ufer setzen und ihn trinken. Dann verschwindet dein Schwanz und schrumpft zu dem zusammen, was die Menschen niedliche Beine nennen. Aber es tut weh, als ob es ein scharfes Schwert dich durchbohrt. Alle, die dich sehen, werden sagen, du seist das schönste Menschenkind, das sie erblickt hätten. Du behältst deinen schwebenden Gang. Keine Tänzerin kann sich so leicht bewegen wie du. Aber bei jedem Schritt, den du machst, ist es, als ob du auf scharfe Messer tretest. Als ob dein Blut fließen müsste. Willst du all dieses leiden, so werde ich dir helfen. Ja, sagte die kleine Seejungfrau mit bebender Stimme und gedachte des Prinzen und der unsterblichen Seele. Aber bedenke, sagte die Hexe, du hast erst menschliche Gestalt bekommen. Du kannst sie nie wieder zurückverwandeln in eine Meerjungfrau. Du kannst niemals durch das Wasser zu deinen Schwestern und zum Schlosse deines Vaters zurückkehren. Und gewinnst du die Liebe des Prinzen nicht, dass er um deinetwillen Vater und Mutter vergisst, an dem mit Leib und Seele hängt und dem Priester ihre Hände ineinander legen lässt, dass ihr Mann und Frau werdet, so bekommst du keine unsterbliche Seele. Wenn eine andere heiratet, wird dein Herz am ersten Morgen danach brechen und du wirst zu Schaum auf dem Wasser. Ich will es, sagte die kleine Seejungfrau und war bleich wie der Tod. Aber du musst mich auch bezahlen, sagte die Hexe. Und das ist nicht wenig, was ich verlange. Du hast die schönste Stimme von allen hier unten auf dem Grunde des Meeres. Damit glaubst du wohl, ihn bezaubern zu können. Aber diese Stimme musst du mir geben. Das Beste, was du besitzt, will ich für meinen kostbaren Trank haben. Mein eigenes Blut muss ich dir ja dazu geben, damit der Trank scharf werde wie ein zweischneidiges Schwert. Aber wenn du meine Stimme nimmst, sagte die kleine Seejungfrau, was bleibt mir dann noch übrig? Deine schöne Gestalt, sagte die Hexe, dein schwebender Gang und deine sprechenden Augen. Damit kannst du schon ein Menschenherz betören. Nun hast du den Mut verloren. Es geschehe, sagte die kleine Seejungfrau, und die Hexe setzte ihren Kessel auf, um den Zaubertrank zu kochen. Reinigkeit ist eine gute Sache, sagte sie und scheuerte den Kessel mit den Schlangen ab, die sie zu einem Knoten band. Dann ritzte sie sich selbst die Brust und ließ ihr schwarzes Blut hineintröpfeln. Der Dampf bildete die sonderbarsten Gestalten, sodass einem Angst und Bange werden musste. Jeden Augenblick warf die Hexe neue Sachen an den Kessel und es recht in ihm kochte, war es, als ob ein Krokodil weine. Endlich war der Trank fertig. Er sah wie das klarste Wasser aus. Da hast du ihn, sagte die Hexe und schnitt der kleinen Seejungfrau die Zunge ab. Sie war nun stumm und konnte weder singen noch sprechen. Sollten die Polypen dich ergreifen, wenn du durch meinen Wald zurückgehst, sagte die Hexe, so wirf nur einen einzigen Tropfen dieses Getränks auf sie, dann zerspringen ihre Arme und Finger in tausend Stücke. Aber das brauchte die kleine Seejungfrau nicht zu tun. Die Polypen zogen sich erschrocken von ihr zurück, wie sie den glänzenden Trank erblickten, der in ihrer Hand leuchtete, als sei er ein funkelnder Stern. So kamen sie schnell durch den Wald, das Moor und den brausenden Strudel. Sie konnte ihres Vaters Schloss sehen. Die Fackeln in den großen Tanzsaal waren erloschen. Alle schliefen ruhig drin. Aber sie wagte nicht, sie aufzusuchen, nun, da sie stumm war und sie auf immer verlassen wollte. Es war, als ob ihr Herz von Trauer zerspringen müsste. Sie schlich in den Garten, nahm eine Blume von jedem Blumenbeet ihrer Schwestern, warf tausende von Kusshänden dem Schlosse zu und stieg durch die dunkelblaue See hinauf. Die Sonne war noch nicht aufgegangen, als sie das Prinzenschloss erblickte und die prächtige Marmortreppe hinanstieg. Der Mond schien herrlich klar. Die kleine Seejungfrau trank den brennenden scharfen Trank und es war, als ginge ein zweischneidiges Schwert durch ihren feinen Körper. Sie fiel in Ohnmacht und lag wie tot da. Als die Sonne über die See schien, erwachte sie und fühlte einen schneidenden Schmerz. Aber gerade vor ihr stand der schöne Prinz. Er heftete seine kohlschwarzen Augen auf sie, sodass sie die ihren niederschlug. Und erst jetzt bemerkte sie auch, dass ihr Fischschwanz fort war. Und sie die niedlichsten weißen Füße hatte, die nur ein kleines Mädchen haben kann. Aber sie war ganz nackt, deshalb hüllte sie sich in ihr dichtes, langes Haar ein. Der Prinz fragte, wer sie sei und wie sie hierher gekommen wäre. Sie sah ihn mild und doch betrübt mit ihren dunkelblauen Augen an. Sprechen konnte sie ja nicht.
Dann nahm er sie bei der Hand und führte sie in das Schloss hinein. Bei jedem Schritt, den sie tat, war es, wie die Hexe ihr vorausgesagt hatte, als trete sie auf spitze Nadel und scharfe Messer. Aber das ertrug sie gerne. An des Prinzen Hand schnitt sie so leicht einher wie eine Seifenblase. Und er und alle wunderten sich über ihren anmutigen, schwebenden Gang. Nun bekam sie köstliche Kleider von Seide und Musselin anzuziehen. Im Schlosse war sie die schönste von allen, aber sie war stumm. Sie konnte weder singen noch sprechen. Herrliche Sklavinnen in Seide und Gold gekleidet traten auf und sangen vor dem Prinzen und seinen königlichen Eltern. Eine sang schöner als alle anderen und der Prinz klatschte in die Hände und lächelte ihr zu. Da wurde die kleine Seejungfrau betrübt. Sie wusste, dass sie selbst viel schöner gesungen hätte und dachte, oh, wenn er nur wüsste, dass ich, um bei ihm zu sein, meine Stimme für alle Ewigkeiten hingegeben habe. Nun tanzten die Sklavinnen hübsche, schwebende Tänze zur herrlichsten Musik. Da erhob die kleine Seejungfrau ihre schönen weißen Arme, richtete sich auf die Fußspitzen auf und schwebte tanzend über den Fußboden hin, wie noch keine getanzt hatte. Bei jeder Bewegung wurde ihre Schönheit noch sichtbarer und ihre Augen sprachen tiefer zum Herzen als der Gesang der Sklavinnen. Alle waren entzückt davon, besonders der Prinz, der sie sein kleines Findelkind nannte. Und sie tanzte mehr und mehr, obwohl es sie jedes Mal, wenn ihr Fuß die Erde berührte, war, als ob sie auf scharfe Messer drehte. Der Prinz sagte, dass sie immer bei ihm bleiben solle, und sie erhielt die Erlaubnis, vor seiner Tür auf einem Samtkissen zu schlafen. Er ließ ihr eine Männertracht machen, damit sie ihn zu Pferde begleiten könne. Sie ritten durch duftende Wälder, wo die grünen Zweige ihre Schultern verrührten und die kleinen Vögel im Laub versteckt sangen. Sie kletterte mit dem Prinzen auf die hohen Berge hinauf, und obgleich ihre zarten Füße bluteten, dass die anderen es sehen konnten, lachte sie doch darüber und folgte ihnen, bis die Wolken unter sich segeln sah, als wären sie Vogelschwärme, die nach fremden Ländern zögen. Zu Hause in das Prinzenschloss, wenn nachts die anderen schliefen, ging sie auf die breite Marmortreppe hinaus und kühlte ihre brennenden Füße im kalten Seewasser. Und dann gedachte sie derer dort unten in der Tiefe. Einmal des Nachts kamen ihre Schwestern Arm in Arm. Sie sangen so traurig, während sie über das Wasser schwammen. Sie winkte ihnen zu und sie erkannten sie und erzählten, wie sehr sie alle durch ihr Fortgehen betrübt waren. Seitdem besuchten die Schwestern sie jede Nacht. Und einmal erblickte sie weit draußen ihre alte Großmutter, die schon viele Jahre nicht mehr über der Meeresoberfläche gewesen war, und den Meerkönig mit seiner Krone auf dem Haupt. Sie streckten die Hände nach ihr aus, wagten sich aber nicht so nah an das Land wie die Schwestern. Tag für Tag wurde sie dem Prinzen lieber. Er liebte sie, wie man ein gutes, liebes Kind liebt. Aber sie zu seiner Königin zu machen, kam ihm nicht in den Sinn. Und wenn sie nicht seine Frau wurde, erhielt sie doch keine unsterbliche Seele und musste an seinem Hochzeitsmorgen zum Schaum auf dem Meere werden. »Liebst du mich denn nicht am meisten von allen?« schien die Augen der kleinen Seejungfrau zu fragen, wenn er sie in seine Arme nahm und ihre schöne Stirn küsste. »Ja, du bist mir die Liebste«, sagte der Prinz, »denn du hast das beste Herz von allen. Du bist mir am meisten ergeben und du gleichst jedem jungen Mädchen, das ich einmal sehe, aber sicher nie wiederfinden werde. Ich war auf einem Schiff, welches strandete. Die warfen mich bei einem heiligen Tempel an das Land, wo mehrere junge Mädchen den Dienst verrichteten. Die Jüngste dort fand mich am Ufer und rettete mein Leben. Ich sah sie nur zweimal. Sie wäre die einzige, die ich in dieser Welt lieben könnte. Aber du kleist ihr und du verdrängst fast ihr Bild aus meiner Seele. Sie gehört dem heiligen Tempel an und deshalb hat mein gutes Glück dich mir gesandt. Wir wollen uns niemals wieder trennen. Ach, er weiß nicht, dass ich sein Leben gerettet habe, dachte die kleine Seejungfrau. Ich trug ihn über das Meer zum Walde hin, wo der Tempel steht. Ich saß hinter dem Schaum und guckte, ob keine Menschen kommen würden. Ich sah das hübsche Mädchen, das er mehr liebt als mich. Und die kleine Seejungfrau seufzte tief. Weinen konnte sie nicht. Das Mädchen gehörte dem heiligen Tempel an, hatte er gesagt. Es kommt nie in die Welt hinaus. Die begegnen sich nicht mehr. Ich bin bei ihm. Sehe ihn jeden Tag. Ich will ihn pflegen, lieben, ihm mein Leben opfern. Aber nun sollte der Prinz sich verheiraten und des Nachbarkönigs schöne Tochter zur Frau bekommen, erzählte man. Deshalb rüstete er ein prächtiges Schiff aus. Der Prinz reist, um des Nachbarkönigs Länder zu besichtigen, hieß es wohl. Aber es geschieht nur, weil er des Nachbarkönigs Tochter sehen will.
Ein großes Gefolge soll ihn begleiten. Die kleine Seejungfrau schüttelte das Haupt und lächelte. Sie kannte des Prinzen Gedanken weit besser als alle anderen. »Ich muss reisen«, hatte er zu ihr gesagt. »Ich muss die schöne Prinzessin sehen, meine Eltern verlangen es. Aber sie wollen mich zwingen, sie als meine Braut heimzuführen. Ich kann sie nicht lieben. Sie gleicht nicht dem schönen Mädchen im Tempel, dem du ähnelst. Sollte ich einst eine Braut wählen, so würdest du es eher sein, mein stummes Findelkind mit den sprechenden Augen.« Und er küsste ihren roten Mund, spielte mit ihrem langen Haar und legte sein Haupt an ihr Herz, das von Menschenglück und einer unsterblichen Seele träumte. »Du fürchtest doch nicht das Meer, mein stummes Kind«, sagte er, als sie auf dem prächtigen Schiffe standen, die ihm nach den Ländern des Nachbarkönigs führen sollten. Er zeigte ihr vom Sturm und von der Windstille, von seltsamen Fischen in der Tiefe und von dem, was die Taucher dort gesehen haben, und sie lächelte bei seiner Erzählung, denn sie wusste ja besser als irgendein anderer, was auf dem Grunde des Meeres vorging. In der mondhellen Nacht, wenn alle schliefen, außer dem Steuermann, der am Steuerruder saß sie an Bord des Schiffes und starrte durch das klare Wasser hinunter. Sie glaubte, ihres Vaters Schloss zu erblicken. Hoch oben stand die alte Großmutter mit der Silberkrone auf dem Haupt und starrte durch die reißenden Ströme zum Kiel des Schiffes empor. Da tauchten ihre Schwestern aus dem Wasser hervor, schauten sie traurig an und tragen ihre weißen Hände. Sie winkte ihnen zu, lächelte und wollte erzählen, dass es ihr gut und glücklich ginge. Aber der Schiffsjunge näherte sich und die Schwestern tauchten unter, so dass er glaubte, das Weiße, was er gesehen, sei Schaum auf der See gewesen. Am nächsten Morgen segelte das Schiff in den Hafen der prächtigen Stadt des Nachbarkönigs. Alle Kirchenglocken läuteten, und von den hohen Türmen wurden die Posaunen geblasen, während die Soldaten mit fliegenden Fahnen und blitzenden Bajonetten dastand. Jeden Tag wurde ein Fest gefeiert. Bälle und Gesellschaften folgten einander, aber die Prinzessin war noch nicht da. Sie werde weit davon entfernt in einem heiligen Tempel erzogen, sagte man. Dort lerne sie alle königlichen Tugenden. Endlich kam sie an. Die kleine Seejungfrau war begierig, ihre Schönheit zu sehen, und sie musste sie anerkennen. Eine lieblichere Erscheinung hatte sie noch nie gesehen. Die Haut war fein und zart, und hinter den langen, dunklen Augenwimpern lächelte ein paar schwarzblaue, treue Augen. »Du bist es«, sagte der Prinz, »du, die du mich gerettet hast, als ich wie ein Töter an der Küste lag.« Und er drückte seine errötende Braut in seine Arme. »Oh, ich bin allzu glücklich«, sagte er zur kleinen Seejungfrau. »Das Beste, was ich je gehoffen durfte, ist in Erfüllung gegangen. Du wirst dich über mein Glück freuen, denn du meinst, es sei von allen am besten mit mir.« Und die kleine Seejungfrau küsste seine Hand und es schien ihr, als fühle sie ihr Herz brechen. Sein Hochzeitsmorgen würde ihr ja den Tod geben und in Schaum und im Meere verwandeln. Alle Glockenkirchen läuteten. Die Herolde ritten in allen Straßen umher und verkündeten die Verlobung. Auf allen Altären brannte duftendes Öl in kostbaren Silberlampen. Die Priester schwangen die Rauchfässer und Braut und Bräutigam reichten einander die Hand und erhielten den Segen des Bischofs. Die kleine Seejungfrau war in Seide und Gold gekleidet und hielt die Schleppe der Braut, aber ihre Ohren hörten die festliche Musik nicht. Ihre Augen sahen die heilige Zeremonie nicht. Sie dachte an ihre Todesnacht und all das, was sie in dieser Welt verloren hatte. Noch am selben ging die Braut und der Bräutigam an Bord des Schiffes. Die Kanonen donnerten, alle Flaggen wehten und mitten auf dem Schiffe stand ein prächtiges Zelt von Gold und Purpur und mit den schönsten Kissen, da sollte das Brautpaar in der kühlen Nacht schlafen. Die Segel schwellten im Winde und das Schiff glitt leicht und ohne Bewegung über die klare See dahin. Es dunkelte und bunte Lampen wurden angezündet und die Seeleute tanzten lustige Tänze auf dem Deck. Die kleine Seejungfrau musste daran denken, wie sie das erste Mal aus dem Meer aufgetaucht war und dieselbe Pracht und Freude erblickt hatte. Sie wirbelte mit im Tanze, schwebte, wie die junge Schwalbe schwebt, wenn sie verfolgt wird, und alle jubelten ihr Bewunderung zu. Nie hatte sie so herrlich getanzt. Es schnitt wie scharfe Messer an den zarten Füßen, aber sie fühlte es nicht. Es schnitt ihr noch schmerzlicher durch das Herz. Sie wusste, es war der letzte Abend, an dem sie ihn sah, für den sie ihre Verwandten und ihre Heimat verlassen, ihre schöne Stimme dahingegeben und täglich unendliche Qualen ertragen hatte, ohne dass er es mit einem Gedanken ahnte. Es war die letzte Nacht, die sie die See beloft, mit ihm atmete, das tiefe Meer und den sternenhellen Himmel erblickte. Eine ewige Nacht ohne Gedanken und Traum harrte ihrer, die kleine Seele hatte und keine Seele gewinnen konnte.
Und alles war Freude und Heiterkeit auf dem Schiff bis weit über Mitternacht hinaus. Sie lachte und tanzte mit Todesgedanken im Herzen. Der Prinz küsste seine schöne Braut und sie spielte mit seinem schwarzen Haar und Arm in Arm ging sie zur Ruhe in das prächtige Zelt. Es wurde still auf dem Schiffe. Nur der Steuermann stand am Ruder. Die kleine Seejungfrau legte ihre weißen Arme auf das Schiffbord und blickte gegen Osten nach der Morgenröte. Der erste Sonnenstrahl, wusste sie, würde sie töten. Da sah sie ihre Schwestern der Flut entsteigen. Sie waren bleich wie sie. Ihre langen, schönen Haare wehten nicht mehr im Winde. Sie waren abgeschnitten. Wir haben sie der Hexe geopfert, um dir Hilfe bringen zu können, damit du in dieser Nacht nicht stirbst. Sie hat uns ein Messer gegeben. Hier ist es. Siehst du, wie scharf es ist? Bevor die Sonne aufgeht, musst du es in das Herz des Prinzen stoßen. Und wenn sein warmes Blut auf deine Füße spritzt, dann wachsen sie zu deinem Fischschwanz zusammen und du wirst wieder eine Seejungfrau. Kannst du uns herabsteigen und lebst 300 Jahre, bevor du zu Tod im salzigen See schauen wirst. Beeile dich. Eins von uns muss sterben, bevor die Sonne aufgeht. Unsere alte Großmutter trauert so, dass sie ihr weißes Haar verlor, wie wir das unsrige unter der Schere der Hexe. Töte den Prinzen und komm zurück. Beeile dich. Siehst du den roten Schweif am Himmel? In wenigen Minuten steigt die Sonne auf und dann musst du sterben. Und sie stießen einen tiefen Seufzer aus und versanken in den Wogen. Die kleine Seejungfrau zog den Purpurteppich vom Zelte fort und sah die schöne Braut mit ihrem Haupt an des Prinzen Brust ruhen. Sie beugte sich nieder, küsste ihn auf seine schöne Stirn, blickte zum Himmel auf, wo die Morgenröte mehr und mehr leuchtete, betrachtete das scharfe Messer und heftete die Augen wieder auf den Prinzen, der im Traum seine Braut beim Namen nannte. Nur sie war in seinen Gedanken und das Messer zitterte in des Seejungfrau Hand. Aber da warf sie es weit hinaus in die Wogen. Die glänzten rot, wo es hinfiel. Es sah aus, als quillen Blutstropfen aus dem Wasser auf. Noch einmal sah sie mit halbgebrochenem Blick auf den Prinzen, stürzte sich vom Schiff in das Meer hinab und fühlte, wie ihr Körper sich im Schaum auflöste. Nun stieg die Sonne aus dem Meere auf. Die Strahlen fielen so mild und warm auf den kalten Meeresschaum und die kleine Seejungfrau fühlte nichts vom Tode. Sie sah die helle Sonne und oben, über ihr, schwebten hunderte von durchsichtigen, herrlichen Geschöpfen. Sie konnte durch sie hindurch des Schiffes weiße Segel und des Himmels rote Wolken erblicken. Ihre Sprache war Melodie, aber so geistig, dass kein menschliches Ohr sie vernehmen, ebenso wie kein irdisches Auge sie erblicken konnte. Ohne Schwingen schwebten sie nur durch ihre eigene Leichtigkeit in den Lüften. Die kleine Seejungfrau sah, dass sie einen Körper hatte wie diese, der sich mehr und mehr aus dem Schaum erhob. »Wo komme ich hin?«, fragte sie, und ihre Stimme klang wie die der anderen Wesen, so geistig, dass keine irdische Musik sie wiederzugeben vermag. »Zu den Töchtern der Luft«, erwiderten die anderen. »Die Seejungfrau hat keine unsterbliche Seele und kann sie nie erhalten, wenn sie nicht eines Menschenliebe gewinnt. Von einer fremden Macht hängt ihr ewiges Dasein ab. Die Töchter der Luft haben auch keine unsterbliche Seele. Aber sie können durch gute Taten sich selbst eine erschaffen. Wir fliegen nach den warmen Ländern, wo schwüle Pestluft die Menschen tötet. Dort fächeln wir Kühlung. Wir bereiten den Duft der Blumen durch die Luft aus und senden Erquickung und Heilung. Wenn wir 300 Jahre lang gestrebt haben, alles Gute zu tun, was wir vermögen, dann erhalten wir eine unsterbliche Seele und nehmen teil am ewigen Glück der Menschen. Du arme kleine Seejungfrau, hast mit ganzem Herzen nach derselben gestrebt wie wir. Du hast gelitten und geduldet, hast dich zur Welt der Luftgeister erhoben und kannst dir nun selbst durch gute Werke nach 300 eine unsterbliche Seele schaffen. Und die kleine Seejungfrau erhob ihre hellen Augen zur Sonne und zum ersten Mal fühlte sie Tränen in ihnen. Auf dem Schiff war wieder Lärm und Leben. Sie sah den Prinzen mit seiner schönen Braut nach ihr suchen. Wehmütig starrten sie den perlenden Schaum an, als ob sie wüssten, dass sie sich in die Fluten gestürzt habe. Unsichtbar küsste sie die Stirn der Braut, lächelte den Prinzen an und stieg mit den übrigen Kindern der Luft zu den rosenroten Wolken hinauf, die den Äther durchschwammen. Zu Ende.